Am Abend vor Weihnachten, vor vielen Jahren, lag ich still in meinem Bett. Ich raschelte nicht mit dem Laken und atmete langsam und leise. Denn ich lauschte auf ein Geräusch, das ich befürchtet hatte, niemals zu hören. Das Schlittengeläut des Weihnachtsmannes. Wenn er in einer Nacht zu allen Kindern kommt, müsste der Weihnachtsmann schneller fliegen als das Licht, hat er gesagt. Und wenn er für jeden die Geschenke mitbringt, müsste sein Schlitten größer sein als ein Kreuzfahrtschiff. Ja, da hat dich dein Bruder bloß auf den Arm genommen. Er weiß, dass es den Weihnachtsmann gibt. Er meint, er weiß es nicht genau. Vielleicht gibt's den Weihnachtsmann gar nicht in echt. Klar gibt's den. Den gibt's genauso, wie es Weihnachten auch gibt. Er kommt aber nicht, solange du nicht tief und fest schläfst, mein junges Fräulein. Träum was Schönes. Der Weihnachtsmann kommt schneller, als du denkst. Und jetzt schlaf schön. Ende des Zaubers. Und? Kommst du mit? Wohin? Na, zum Nordpol natürlich! Das ist der Polarexpress! Zum Nordpol? Verstehe. Halt das mal bitte. Danke. Bist du das? Ja? Hier steht, du hast dich dieses Jahr weder mit dem Kaufhaus-Weihnachtsmann fotografieren lassen, noch einen Wunschzettel geschrieben und deine Schwester musste Milch und Kekse für den Weihnachtsmann rausstellen.
Du hast, wie mir scheint, ein kritisches Ja. Wenn ich du wäre, würde ich nicht lang überlegen und in den Waggon steigen. Komm schon, komm. Ich habe einen Fahrplan einzuhalten. Oh! Pff. Wie du willst. Vorsichtsstufe, bitte. Danke. Nein, ich danke dir. Mit den Zügen ist es so, wo man hinfährt, ist egal. Wichtig ist die Entscheidung, einzusteigen. Das hier auf dem Sitz meines Schlittens. Stopf das Loch in deiner Tasche. W-Punkt. Es gab eine Zeit, da konnte fast jeder meiner Freunde das Glöckchen hören. Aber nach und nach verstummte es für alle. Und es kam ein Weihnachtstag, an dem selbst Sarah seinen süßen Klang nicht mehr hörte. Für mich jedoch klingt das Glöckchen nach wie vor, obwohl ich alt geworden bin. Und das gilt für alle, die wirklich daran glauben. Bells in the distance, we
magic slipped away. We find it all again on Christmas Day. Believe in what your heart is saying. Hear the melody that's playing. There's no time to waste. There's so much to celebrate. Believe in what you feel inside. And give your dreams the wings to fly.